Hey du, gehst du zum Schwimmen? Vergiss nicht, dein Handtuch mitzunehmen! Wer hat dieses Handtuch eingestellt? Es kann kaum geradeaus gehen, geschweige denn jemanden trocknen! Nicht high! Ich bin schon seit Mittwoch nicht mehr high! Oh, heute ist Mittwoch! Ich will derobern! Ich fühl mich, als würde ich auf nem Sonnenstrahl wandeln!